Hallo und herzlich willkommen zur dritten Online-Vorlesung der Kinderuni Göttingen. Aufgrund der aktuellen Corona-Situation können die Vorlesungen leider nicht im Hörsaal stattfinden. Stattdessen haben wir für euch 4 Online-Vorträge vorbereitet. In der heutigen Vorlesung soll es um das Thema Plastik und seine Auswirkungen auf unsere Umwelt gehen. Und die letzte Vorlesung in 2 Wochen beschäftigt sich dann mit der Idee der Gerechtigkeit. In der Kinderuni-Playlist auf YouTube findet ihr außerdem viele weitere spannende Videos zu ganz unterschiedlichen Themen, also schaut da gerne mal vorbei. Für die Teilnahme am Seminar braucht ihr etwas Zeit und Ruhe und wenn ihr euch Notizen machen wollt, auch Schreibmaterial. Dieses könnt ihr jetzt noch schnell holen, drückt dafür einfach kurz auf Pause und dann geht es los. Viel Spaß! Wir leben in einer Welt voller Plastik. Denn wo wir in unserem Alltag auch hinschauen, finden wir Gegenstände, die aus Plastik bestehen oder die in Plastik verpackt sind. Zum Beispiel in Plastik verpackte Lebensmittel, Getränkeflaschen oder auch elektronische Geräte. Aber was ist Plastik eigentlich genau? Wie wurde es entdeckt und wie wird es hergestellt? Das Wort Plastik stammt von dem lateinischen Wort plasticus, das so viel wie weich, knetbar oder verformbar bedeutet. Wenn wir im Alltag von Plastik sprechen, meinen wir damit eigentlich Kunststoff. Kunststoffe sind Materialien, die, wie der Name schon sagt, nicht in der Natur vorkommen, sondern künstlich hergestellt werden müssen. Begonnen hat die Produktion von Kunststoffen Mitte des 19. Jahrhunderts. Zu dieser Zeit wuchs die Bevölkerung stark an, sodass ursprüngliche Rohstoffe wie Holz oder Metalle immer knapper und somit auch teurer wurden. Forscherinnen und Forscher haben also nach Wegen gesucht, diese Rohstoffe durch andere Stoffe zu ersetzen, um Alltagsgegenstände günstig herstellen zu können. Im Jahr 1839 experimentierte der US-amerikanische Chemiker und Forscher Charles Goodyear mit Kautschuk. Das ist ein zäher, elastischer Stoff, der aus dem milchigen Saft der Kautschukpflanzen gewonnen wird. Dabei fand Goodyear heraus, dass sich Kautschuk, wenn man ihn mit Schwefel mischt und erhitzt, in einen neuen, stabilen und elastischen Stoff, nämlich in Gummi, umwandelt. Charles Goodyear gilt daher als der Entdecker des Gummis und goss auch die ersten Gummihandschuhe. Da Gummi eine Unterart von Kunststoff ist, war das also das erste Mal in der Geschichte der Menschheit, dass ein Kunststoff entdeckt wurde. Und Gummi wird bis heute noch genutzt, unter anderem deswegen, weil es durch seine Dehnbarkeit sehr praktisch im Alltag ist. Ein weiterer wichtiger Schritt in Richtung Kunststoffproduktion war dann die Entdeckung vom belgischen Chemiker Leo Hendrik Baekeland. Er experimentierte im Jahr 1905 mit 2 Chemikalien und entdeckte dadurch den ersten komplett künstlich hergestellten Kunststoff. Dieser wurde nach Baekeland benannt und heißt Bakelit. Bakelit war ein neues Material, das sich bei Hitze nicht verformte, widerstandsfähig und langlebig war. Bakelit wurde lange Zeit verwendet, um Gegenstände wie Telefone, Toaster oder Föhne herzustellen. Da das Material aber relativ spröde ist, also Gegenstände daraus leicht zerbrechen, wenn sie zum Beispiel auf den Boden fallen, wird es heute nur noch selten verwendet. Praktisch wusste man nun also, wie man Kunststoff herstellte. Aber wie das Ganze theoretisch funktioniert, fand erst 17 Jahre später, im Jahr 1922, der deutsche Forscher Hermann Staudinger heraus. Er entdeckte, dass, wenn man 2 bestimmte Stoffe zusammenmischt und erhitzt, diese miteinander reagieren und man einen Kunststoff erhält. Wenn man dann noch eine bestimmte dritte Zutat hinzufügt, kann man so die Eigenschaften des Kunststoffs verändern. Man kann also zum Beispiel bestimmen, ob der Kunststoff hart, dehnbar oder hitzebeständig sein soll. Um das alles theoretisch zu verstehen, müssen wir einen kurzen Ausflug in die Chemie machen. In der Chemie nennt man kleine Teilchen, aus denen unsere gesamte Welt besteht, Moleküle. Moleküle sind Gruppen von noch kleineren Teilchen, nämlich Atomen. Das Gesamte hier nennt man also Molekül.
und die Kreise sind die Atome. Die Balken sind die Verbindungen zwischen den Atomen untereinander. Moleküle unterscheiden sich untereinander dadurch, dass sie aus unterschiedlichen Atomen zusammengesetzt sind. Zum Beispiel ist ein Wassermolekül zusammengesetzt aus 2 Wasserstoffatomen und einem Sauerstoffatom, so wie ihr es links auf der kleinen Abbildung sehen könnt. Übertragen wir das jetzt auf unsere Kunststoffe. Beim Mischen und Erhitzen der beiden Stoffe reagieren die kleinen Moleküle dieser Stoffe miteinander und verbinden sich zu langen Ketten aus größeren Molekülen. Diese langen Molekülketten, die ihr rechts im Bild sehen könnt, nennt man Polymere. Polymere sind der Hauptbestandteil von allen Kunststoffen. Wir haben also gerade gelernt, dass alle Kunststoffe aus langen Molekülketten bestehen, den Polymeren. Die Kunststoffe unterscheiden sich allerdings dadurch, dass sie aus unterschiedlich vielen Molekülen bestehen und sie auf unterschiedliche Weise miteinander verknüpft sind. Diese Molekülzusammensetzungen erhält man durch die Auswahl der beiden zusammengemischten Stoffe, die nach dem Vermischen erhitzt werden. Heutzutage sind die in der Natur vorkommenden Rohstoffe Erdgas und Erdöl die am meisten benutzten Stoffe, um Plastik herzustellen. Um anschließend die Eigenschaften zu verändern, also wie hart, hitzebeständig oder dehnbar der Kunststoff ist, wird ein zusätzlicher Stoff, wie zum Beispiel Sauerstoff, Wasserstoff oder Schwefel hinzugegeben. Kunststoffe lassen sich durch diese unterschiedlichen Verknüpfungen der Moleküle, durch die sie auch unterschiedliche Eigenschaften besitzen, in 3 große Gruppen einteilen: die Thermoplaste, die Duroplaste und die Elastomere. Die erste Gruppe sind die Thermoplaste. Thermos bedeutet Wärme und plastisch bedeutet verformbar. Thermoplaste sind aus wenigen und nicht verzweigten Kohlenstoffketten aufgebaut. Thermoplaste erweichen langsam beim Erhitzen und gehen von einem festen in einen zähflüssigen Zustand über. Die zähflüssige Masse, die nach dem Erhitzen herauskommt, kann dann neu geformt werden. Nach dem Abkühlen werden Thermoplaste wieder hart. Bei zu großer Hitze beginnen Thermoplaste zu schmelzen. Beispiele für Thermoplaste im Alltag sind Plastiktüten, Plastikflaschen oder auch Plastikschüsseln. Plastikschüsseln also bitte nie auf die heiße Herdplatte legen, sonst fangen diese an zu schmelzen. Die zweite Gruppe der Kunststoffe sind die sogenannten Duroplaste. Duro bedeutet so viel wie gehärtet. Duroplaste bestehen aus stark miteinander verknüpften Molekülen. Das entstehende Netz aus Polymeren ist also sehr engmaschig und erscheint wie ein einziges großes Molekül. Duroplaste können im Gegensatz zu Thermoplasten Hitze widerstehen. Das heißt, sie werden beim Erhitzen nicht weich und schmelzen auch nicht, sondern behalten ihre Form. Wegen dieser Eigenschaften kommen Duroplaste im Alltag zum Beispiel in Form von Topf- oder Pfannengriffen, anderen Küchenmaterialien wie Kochlöffeln oder auch in Steckdosen vor. Die letzte Gruppe der Kunststoffe sind die Elastomere. Elastos ist griechisch und bedeutet dehnbar und Meros bedeutet Teil. Elastomere bestehen, wie auch die Duroplaste, aus lang verknüpften Molekülketten. Allerdings sind Elastomere nicht so eng verknüpft, sondern haben weite Maschen zwischen den Bindungen, so wie du es auf der Abbildung oben rechts sehen kannst. Elastomere sind, wie auch die Duroplaste, nicht schmelzbar. Ihre wichtigste Eigenschaft besteht stattdessen darin, dass sie sich auf mindestens das Doppelte ihrer Länge dehnen lassen und beim Loslassen wieder in ihren Ausgangszustand zurückkehren. Daher kommt auch der Name, dehnbare Teile. Beispiele im Alltag sind Gummibänder, Gummihandschuhe, aber auch Matratzen. Eine Gemeinsamkeit aller dieser Kunststoffgruppen besteht darin, dass sie aufgrund ihrer langen Molekülketten, den Polymeren, nur schwer biologisch abbaubar sind. Das heißt, dass sie sich in der Natur nicht komplett zersetzen, aber dazu später mehr. Okay, jetzt haben wir also gelernt, dass sich Kunststoffe in unterschiedliche Gruppen unterteilen lassen und jede Gruppe über unterschiedliche Eigenschaften verfügt. Die Gruppe der Thermoplaste, zu der zum Beispiel solche Plastiktüten gehören, verträgt keine Hitze und fängt deswegen bei großen Temperaturen an zu schmelzen. Duroplaste hingegen können Hitze widerstehen,
Deswegen fangen Kochlöffel auch beim Kochen nicht an zu schmelzen. Das Besondere der letzten Gruppe, der Elastomere, ist es, dass man sie ganz weit dehnen kann. Lässt man sie dann aber los, kehren sie wieder in ihren Ausgangszustand zurück. Kunststoffe können aber nicht nur auf Grundlage ihrer Eigenschaften, sondern auch auf Grundlage ihrer Größe voneinander unterschieden werden. Es gibt nämlich nicht nur die großen Kunststoffteile, also das Makroplastik, die du leicht mit deinem Auge erkennen kannst, sondern auch ganz kleine Kunststoffteilchen, die für das menschliche Auge kaum noch sichtbar sind. Diese winzigen Kunststoffteilchen, die kleiner als 5 mm groß sind, werden Mikroplastik genannt. Mikro bedeutet nämlich so viel wie klein. Mikroplastik entsteht zum Beispiel dadurch, dass sich größere Plastikteile im Laufe der Zeit zersetzen, zum Beispiel durch Sonneneinstrahlung oder mechanische Kräfte wie Wellen im Wasser. Im Meer zersetzen also die Sonne, Wind und Salzwasser im Laufe der Jahre die größeren Plastikteile. Dabei entstehen immer kleinere Plastikstückchen und die nennt man sekundäres Mikroplastik. Es gibt aber auch Mikroplastik, das für bestimmte Produkte, wie zum Beispiel Kosmetikprodukte oder Putzmittel, zielgerichtet hergestellt wird. Zum Beispiel werden in Zahnpasten oder Peelings für die Haut winzige Plastikkügelchen für den Schmirgeleffekt verwendet. Dieses extra hergestellte Mikroplastik nennt man primäres Mikroplastik. Plastik kann also zusätzlich auch noch aufgrund seiner Größe unterschieden werden, nämlich in Makro- und Mikroplastik. Makroplastik sind alle größeren Plastikteile, die wir mit dem bloßen Auge erkennen können. Mikroplastik hingegen ist so klein, dass wir es mit dem bloßen Auge nicht sehen können. Oder hast du schon einmal Plastikteilchen in deiner Zahnpasta entdeckt? Ein paar Eigenschaften von Kunststoff und Beispiele für Dinge, in denen es verwendet wird, haben wir ja nun schon kennengelernt. Aber warum ist Plastik denn jetzt so beliebt und in welchen Bereichen kommt es noch zum Einsatz? Plastik ist genau wegen der Eigenschaften, die wir eben schon zum Teil kennengelernt haben, so beliebt. Es ist nämlich das einzige Material, das günstig, elastisch, dehnbar, formbar, bruchfest, langlebig, leicht und temperaturbeständig ist. Diese Eigenschaften lassen sich je nach gewählten Makromolekülen, Herstellungsverfahren und zugefügten Stoffen verändern. Deshalb wird Plastik auch in so vielen Produkten eingesetzt. Mehr als 1/4 der Kunststoffe werden in Deutschland zu Plastikverpackungen verarbeitet. Das ist der Hauptanwendungsbereich. Der zweitgrößte Anwendungsbereich von Kunststoffen ist der Bereich des Hausbaus, in dem mehr als 20% der Kunststoffe in Deutschland zum Einsatz kommen. Zum Beispiel bestehen Rohre oder Fensterrahmen häufig aus Kunststoff. Außerdem kommt Kunststoff häufig in Fahrzeugen, elektronischen Geräten und Haushaltswaren zum Einsatz. Insgesamt wurden in Deutschland im Jahr 2017 etwa 12 Millionen Tonnen Plastik in verschiedenen Bereichen eingesetzt. 12 Millionen ist eine sehr große Zahl. Das ist nämlich eine 12 mit 6 Nullen dran. All das Plastik, das in Deutschland im Jahr 2017 eingesetzt wurde, wiegt also so viel wie 1200 Eiffeltürme. Doch Plastik ist nicht gleich Plastik. Manche Kunststoffprodukte werden nämlich über viele Jahre hinweg verwendet. Im Bausektor zum Beispiel durchschnittlich 35 Jahre. Plastikverpackungen, die, wie wir eben gesehen haben, die größte Menge an genutzten Kunststoffen ausmachen, sind allerdings nur sehr kurz in Benutzung. Durchschnittlich etwa ein halbes Jahr, häufig aber noch viel kürzer. Einwegprodukte, also Produkte, die man nur einmal verwendet und dann wegschmeißt, wie zum Beispiel Strohhalme, werden gerade einmal ein paar Minuten genutzt, bevor sie dann im Müll landen. Allein durch Plastikverpackungen verursachte im Jahr 2016 jeder Deutsche durchschnittlich rund 38 Kilogramm Verpackungsmüll. Und seit Beginn der Massenproduktion von Kunststoff, Anfang der 1950er Jahre, wurden weltweit 8,3 Milliarden Tonnen Kunststoff hergestellt. Das ist eine unglaublich große Zahl. Eine Milliarde ist nämlich eine 1 mit 9 Nullen.
Damit du dir diese Zahl besser vorstellen kannst, hier ein kleiner Vergleich. Die 8,3 Milliarden Tonnen Kunststoff, die weltweit bisher hergestellt wurden, wiegen genauso viel wie 1 Milliarde Elefanten, 822.000 Eiffeltürme oder 25.000 Empire State Buildings. Wow, ganz schön erstaunlich, wie viele nützliche Eigenschaften Kunststoffe haben und wie viel davon bereits seit den 1950er Jahren auf der ganzen Welt hergestellt wurden. Doch wo genau liegt dann eigentlich das Problem mit dem Plastik? Wie wir eben gelernt haben, halten Kunststoffe ziemlich lang. Das ist natürlich einerseits praktisch, andererseits aber auch ein großes Problem. Denn immer mehr Verpackungen und Plastikmüll geraten auch in die Umwelt und vor allem in die Meere. Und in der Umwelt verschwinden Kunststoffe nicht einfach wieder. Sie zerfallen nicht wie Holz oder andere Stoffe aus der Natur, sondern werden in immer kleinere Teilchen zerrieben, das Mikroplastik. Und so dauert es zum Beispiel 450 Jahre, bis sich eine normale Getränkeflasche aus Plastik vollständig aufgelöst hat. Laut dem Umweltbundesamt bestehen etwa 75%, also 3/4 des gefundenen Mülls in den Meeren und an den Stränden aus Plastik. Wie viel Plastikmüll schon in den Meeren ist, kann man nur schwer feststellen. Bekannt ist jedoch, dass Plastik mittlerweile überall ist, auch an Orten, an denen sich noch nie Menschen aufgehalten haben. So haben Forscherinnen und Forscher zum Beispiel am tiefsten Punkt der Erde, dem 11.000 Meter tiefen Marianengraben, eine Plastiktüte gefunden. Und jedes Jahr kommen durchschnittlich 8 Millionen Tonnen dazu. Das ist so viel, als wenn jede Minute eine komplette Lasterladung Plastik ins Meer gekippt werden würde. Der größte Teil des Plastikmülls in den Meeren gerät vom Land aus über Flüsse in die Ozeane, zum Beispiel durch achtlos in die Natur geschmissenen Müll oder durch Mülldeponien. Dies passiert vor allem in Ländern, in denen es keine gut funktionierende Entsorgung des Mülls, also zum Beispiel keine Müllabfuhr gibt. Ein besonders großes Problem ist die Vermüllung der Meere für die Tiere. Denn die Fische, Meeressäugetiere und Seevögel halten die Plastikteilchen fälschlicherweise für Nahrung und sterben dann durch einen Magen voller Plastik. Forscherinnen und Forscher haben im Jahr 2016 die Mägen von 400 verschiedenen Fischarten in der Nord- und Ostsee untersucht. Dabei wurde in 69% der Fischproben, also in jeweils 2 von 3 Fischmägen, Mikroplastik nachgewiesen. Auch Seevögel sind stark vom Plastik in den Meeren betroffen. Die Forscherinnen und Forscher haben nämlich in 94% der an den Stränden der Nordsee tot aufgefundenen Eisstürmvögel, also fast in jedem Vogel, Plastikteilchen im Magen gefunden. Wenn man die Menge des Plastiks, das man in den Mägen der Eissturmvögel gefunden hat, hochrechnet auf den Magen eines Menschen, dann wären das 31 Gramm Plastik, in etwa so viel wie 4 1-Euro-Münzen wiegen. Doch nicht nur das für Nahrung gehaltene Plastik wird den Tieren zum Verhängnis. Größere Meeressäugetiere wie Schildkröten, Delfine oder Wale können sich nämlich in größeren Plastikteilchen oder Resten von Fischernetzen verfangen und dadurch dann qualvoll ertrinken. Plastik ist also ein sehr großes Problem für die Meeresbewohner, denn für die Fische oder die Vögel, die das Plastik für Essen halten oder sich in größeren Plastikteilen verfangen, kann es sogar tödlich enden. Doch nicht nur für die Tiere ist Plastik ein großes Problem, sondern auch für den Menschen und für unsere Umwelt, denn Plastik trägt außerdem zum Klimawandel bei. Denn wie wir gelernt haben, wird Plastik größtenteils aus fossilen Rohstoffen wie Erdöl oder Erdgas hergestellt. Bei der Gewinnung, Verarbeitung und Verbrennung dieser Rohstoffe werden Kohlendioxid, Methan und andere Treibhausgase freigesetzt. Und da die Produktion von Kunststoffen immer weiter steigt, werden also auch immer mehr gefährliche Treibhausgase freigesetzt, die zur Erderwärmung beitragen. Damit aber noch nicht genug, denn Plastik schadet nicht nur der Umwelt, sondern auch den Menschen und ihrer Gesundheit.
Kleinste Plastikteilchen aus dem Meer können nämlich zum Beispiel durch die Nahrung, die wir essen, auch in den menschlichen Körper gelangen. Wenn wir also Fisch essen, in dessen Magen sich Mikroplastik befindet, dann essen wir dieses Mikroplastik natürlich mit. Was für Auswirkungen dieses durch die Nahrung aufgenommene Plastik auf den menschlichen Körper hat, ist noch nicht ausreichend erforscht. Allerdings nimmt der Körper auch auf andere Weise noch unbewusst Stoffe aus Plastikteilen auf, die der Gesundheit schaden. Diese gesundheitsschädlichen Stoffe sind die Zusatzstoffe, die Produkten aus Plastik hinzugefügt werden, um die gewünschten Eigenschaften zu erhalten. Spielzeug zum Beispiel enthält oft viele solcher Zusatzstoffe, um das Material weicher und elastischer zu machen. Das Problem dabei ist, dass diese gesundheitsschädlichen Zusatzstoffe nicht fest im Plastik gebunden sind, sodass sie nach einer gewissen Zeit aus dem Spielzeug entweichen. Sie gelangen dann also in die Raumluft, die wir einatmen, und dadurch auch in unseren Körper und können dort viele Krankheiten verursachen. Oh weia, das sind aber wirklich viele negative Auswirkungen, die Plastik auf uns und unsere Umwelt hat. Aber zumindest, was die Vermüllung der Umwelt angeht, sollte Plastik ja eigentlich ein sehr viel kleineres Problem sein, wenn man den Müll richtig voneinander trennt und ihn in den gelben Sack wirft. Denn dann wird er ja recycelt und somit wiederverwertet, oder? Das stimmt leider nicht ganz. In Wahrheit wird nämlich auch heute noch der Großteil des Plastikmülls nicht recycelt, sondern verbrannt oder er landet in der Umwelt. Seit Beginn der Massenproduktion von Kunststoffen, Anfang der 1950er Jahre, wurden, wie wir gesehen haben, etwa 8,3 Milliarden Tonnen Kunststoff hergestellt. Davon sind heute etwa 75%, also 3/4, Müll. Von diesen 6,2 Milliarden Tonnen Müll konnten nur etwa 9%, also 558 Millionen Tonnen, recycelt werden. Weltweit werden heutzutage nur 14%, also etwa 1/8 des gesamten Plastikmülls recycelt. Doch auch beim Recycling gibt es ein Problem, denn beim Recyceln von Kunststoffen kann meistens nicht die Qualität des ursprünglichen Materials erreicht werden. Das liegt daran, dass vor allem Wegwerfprodukte wie Verpackungen häufig aus mehreren Schichten und unterschiedlichen Materialien bestehen, die sich im Recyclingprozess nur noch schwer voneinander trennen lassen. Nach dem Recyceln entstehen dann also Kunststoffprodukte, die eine schlechtere Qualität haben. Diese können dann nur noch in bestimmten Bereichen verwendet werden, zum Beispiel als Straßenschilder oder als Blumenkübel. Ein Joghurtbecher wird also nach dem Recycling kein Joghurtbecher mehr, sondern zum Beispiel ein Blumentopf, der aus Kunststoff mit schlechterer Qualität besteht. Diesen Prozess nennt man Downcycling, das bedeutet stoffliche Abwertung. Irgendwann ist aber auch dieses Downcycling nicht mehr möglich. Kunststoffe können also irgendwann wegen der schlechten Qualität nicht mehr recycelt werden. Sie landen dann entweder auf Mülldeponien, in Verbrennungsanlagen oder eben in der Umwelt und in den Gewässern. Dort landen etwa 32%, also fast 1/3 der nicht mehr recycelbaren Kunststoffe. Recycling allein ist also keine Lösung, um die extreme Umweltbelastung durch Plastikmüll zu verhindern. Aber irgendetwas müssen wir doch tun können, um den Plastikverbrauch zu verringern und so die Umwelt zu schützen, oder? In der Tat, wegen der extremen Umweltbelastung beginnt die Politik seit einiger Zeit, gegen den übermäßigen Plastikkonsum anzukämpfen und sich für die Umwelt einzusetzen. Im Jahr 2018 hat die Europäische Kommission, das ist eine Gruppe aus europäischen Politikerinnen und Politikern, eine sogenannte Kunststoffstrategie veröffentlicht. Diese soll die Umwelt und die Menschen besser schützen und auch das Recycling von Kunststoffen verbessern. In der Kunststoffstrategie sind verschiedene Maßnahmen in unterschiedlichen Bereichen vorgesehen, die wir uns jetzt gemeinsam anschauen werden. Der erste Maßnahmenbereich ist die Verringerung von Einwegkunststoffen. Ziel davon ist es, die Menge an Plastikmüll zu verkleinern und damit auch zu verhindern, dass große Mengen an Müll in die Umwelt gelangen. Dafür gilt seit diesem Jahr ein Gesetz, das bestimmte Einwegplastikprodukte verbietet, wie zum Beispiel Strohhalme, Wattestäbchen oder Besteck aus Plastik.
Ein zweiter Bereich der Kunststoffstrategie hat zum Ziel, dass bis 2030 alle Plastikverpackungen in der EU vollständig recycelt werden können. Davon ist man ja, wie wir vorhin gesehen haben, momentan noch sehr weit entfernt. Ein dritter Bereich der Richtlinie ist die sogenannte erweiterte Herstellerverantwortung. Das bedeutet, dass die Hersteller bestimmter Verpackungen, zum Beispiel die Hersteller von Chipstüten, in der Zukunft die Kosten für das Einsammeln, den Transport und das Recyceln der Verpackungen selbst bezahlen müssen. Dadurch sollen die Hersteller zum Nachdenken angeregt werden und das soll dazu führen, dass sie in Zukunft umweltfreundlichere Materialien benutzen. Im letzten Bereich der Maßnahmen geht es um das genauso problematische Mikroplastik. Hier sieht die Kunststoffstrategie vor, dass der Einsatz von absichtlich hinzugefügtem Mikroplastik deutlich beschränkt werden soll. Aber auch jeder Einzelne von uns kann etwas tun, um weniger Plastik zu verbrauchen. Eine wichtige Regel, die du dir dabei merken kannst, ist die 3R-Regel. Die kommt aus dem Englischen und steht für die 3 englischen Begriffe Reduce, das bedeutet reduzieren, also vermindern, Reuse, das bedeutet wiederverwenden und Recycle, also wiederverwerten. Bei dem ersten R, das für Reduce, also reduzieren steht, geht es darum, weniger Produkte, die in Plastik verpackt sind oder für deren Herstellung Kunststoff verwendet wurde, zu kaufen und dadurch auch weniger Plastikmüll zu produzieren. Dies kannst du zum Beispiel tun, indem du statt der in Plastik verpackten Lebensmittel lieber diejenigen kaufst, die gar nicht oder nur in Papier verpackt sind. Außerdem kannst du deinen Plastikverbrauch verringern, indem du nichts kaufst, was du eigentlich gar nicht brauchst. Du kannst dir also, bevor du dir zum Beispiel ein neues Spielzeug oder ein neues Smartphone kaufst, die Frage stellen, ob du nicht schon genug Spielzeug hast oder du wirklich das neueste Handy brauchst, obwohl dein altes noch funktioniert. Wenn du dir aber nun doch mal ein neues Spielzeug kaufen möchtest und das alte nicht mehr brauchst, dann musst du dieses, solange es noch funktioniert, nicht wegschmeißen. Du kannst es stattdessen weiterverkaufen, verschenken, spenden oder tauschen. Das zweite R steht für Reuse, also wiederverwenden. Das bedeutet, dass du, bevor du etwas Neues kaufst, lieber etwas benutzen kannst, was du sowieso schon hast. Außerdem kannst du anstelle von Einwegprodukten Dinge kaufen, die man häufiger verwenden kann. Ein Beispiel dafür ist, Einkaufstaschen oder Jutebeutel zu verwenden, die man immer wieder benutzen kann, anstatt Plastiktüten im Supermarkt zu kaufen. Du kannst aber auch eine Trinkflasche benutzen, die man immer wieder neu befüllen kann, so wie du es vielleicht in der ersten Vorlesung zum Thema Wasser schon gelernt hast, anstatt immer wieder neue Plastikflaschen zu verwenden. Inzwischen gibt es wirklich immer mehr Möglichkeiten, Einwegplastikprodukte zu ersetzen. Vielleicht fallen dir ja noch mehr davon ein. Das dritte R der R-Regel steht für Recycle, also wiederverwerten. Beim Recyceln ist die Mülltrennung entscheidend. Achte also immer darauf, Müll richtig zu trennen und Plastikabfälle in den gelben Sack zu entsorgen. Dazu zählt auch, unterschiedliche Kunststoffarten voneinander zu trennen. Um auf unser Beispiel vom Joghurtbecher zurückzukommen, bedeutet das also, dass man den Aluminiumdeckel komplett vom Joghurtbecher abziehen sollte und auch den zusätzlichen Plastikdeckel einzeln in den gelben Sack werfen sollte. So kann zumindest ein gewisser Anteil des Plastikmülls recycelt werden. Super, die 3R-Regel kann ich mir auf jeden Fall gut merken und sie ist ein gutes Hilfsmittel, um im Alltag weniger Plastik zu verbrauchen. Ein paar dieser Punkte setze ich auch schon in die Tat um. Beim Einkaufen benutze ich zum Beispiel immer meine selbst mitgebrachten Taschen und Beutel. Außerdem kaufe ich kein Wasser in Plastikflaschen, sondern benutze meine wiederverwendbare Trinkflasche. Und ich achte auch immer darauf, meinen Plastikmüll richtig zu trennen, damit er am Ende zumindest teilweise recycelt werden kann. Vielleicht machst du ein paar dieser Sachen ja auch schon. Oder dir sind jetzt Ideen gekommen, was du in Zukunft ändern möchtest, um weniger Plastik zu verbrauchen? Damit kannst du nicht nur die Umwelt schützen, sondern auch noch tolle Preise gewinnen. Alles, was du dafür machen musst, ist es also, die folgende Frage zu beantworten und deine Antwort auf die Facebook-Seite der Kinderuni Göttingen zu schreiben. Die Frage lautet: Was werde ich in Zukunft tun, um weniger Plastik zu verbrauchen?
Auf diese Frage gibt es keine richtige oder falsche Antwort. Du musst sie für dich selbst beantworten. Falls du noch ein paar Anregungen brauchst, kannst du das Video gerne noch einmal zurückspulen und dir den letzten Teil nochmal anschauen. Für die Beantwortung der Frage hast du bis spätestens Samstag, den 16. Januar um 16 Uhr Zeit. Unter allen, die mitgemacht haben, werden dann die Gewinner ausgelost und benachrichtigt. Viel Glück! Ich bedanke mich für deine Aufmerksamkeit und fürs Mitmachen. Ich hoffe, es hat dir gefallen und dass du viel gelernt hast. Falls du noch Fragen hast, dann kannst du uns gerne über Facebook oder per Mail an die E-Mail-Adresse info@kinderuni-göttingen.de erreichen. Wir freuen uns, von dir zu hören und bei der nächsten Vorlesung am 27. Januar wiederzusehen. In dieser Vorlesung wird es um Gerechtigkeitsvorstellungen in unserer Gesellschaft und in unserem Rechtssystem gehen. Tschüss und bis zum nächsten Mal in der Göttinger Kinderuni.